Solidaire Mirsbach. Es freut mich, dass ihr alle gekommen seid und dass ich hier reden darf. Die Frau Schreiber, Einsatzleiterin, lässt mich wenigstens noch reden, auch wenn ich maskenbefreit bin. Dazu kann ich sagen, sie respektiert wenigstens mein Grundrecht auf freie Meinungsäußerung und euer Grundrecht auf die Versammlungsfreiheit, und dafür kann man ihr tatsächlich applaudieren. Das ist richtig. Gleichzeitig möchte ich aber auch darauf hinweisen, als Vorsitzender der Polizisten für Aufklärung, dass ich in ihrem Dienstrang in Pension gegangen bin und deshalb auch weiß, was sie gelernt hat und was die anderen gehobenen Beamten hier gelernt haben und auch was ihre Vorgesetzten, die Höheren, gelernt haben und was die Mittleren gelernt haben. Also heute ausgedrückt, zweite Qualifikationsebene, dritte Qualifikationsebene und vierte Qualifikationsebene. Sie sind alle politisch besser ausgebildet als der Durchschnitt der Bevölkerung und müssen erkennen können, dass das, was da gerade passiert, grundgesetzwidrig ist in höchstem Maße. Sie müssen erkennen können, dass die Würde der Menschen, wenn man ihnen Masken aufzwingt, nicht beachtet wird. Sie müssen erkennen, dass es 3 Befreiungstatbestände davon gibt. Einer davon ist die Unzumutbarkeit, eine Maske zu tragen. Dazu hat das Verfassungsgericht Berlin-Brandenburg festgestellt, wer sich mit einer Maske nicht so wohl fühlt wie ohne, dem ist es unzumutbar, eine Maske zu tragen, und alle Aufforderungen, sie aufzusetzen, sind eine versuchte Körperverletzung und bei Beamten eine versuchte Körperverletzung im Amt. Und ich erwarte, dass unsere Beamten, insbesondere die Führungsbeamten, von ihrer Pflicht nach Artikel 20 Absatz 4 Widerstand zu leisten gegen jeden, der es unternimmt, die freiheitlich-demokratische Grundordnung abzuschaffen, zu leisten und nicht dabei mitzuarbeiten, die Grundrechte abzuschaffen. Und genau deshalb fordere ich alle Bürger Deutschlands, Europas, der Welt auf, an diesem Osterfest die Masken wegzuwerfen und ganz normal Ostern zu feiern. Bereits am Gründonnerstag sollen die Geschäfte und Gaststätten aufmachen und offen lassen. Und die Sicherheitsbehörden, einschließlich der Polizei, sollen die Bevölkerung so leben lassen, wie es im Grundgesetz garantiert ist. Und dazu gehören die Freiheitsrechte. Und all diese Beamten sind dafür da, die Bevölkerung vor durchgeknallten Politikern, die eine Diktatur errichten wollen, zu schützen. Und statt einer Maskenpflicht fordere ich
wie es in der Demokratie notwendig ist, eine Mitdenkpflicht, vor allen Dingen für Beamte. Sie werden alle von der Bevölkerung bezahlt, nicht von diesen Politikern. Und ich erwarte, dass sie die Lage selbst beurteilen und dann ihre Maßnahmen nur nach der eigenen Lagebeurteilung machen. Und ich gebe Ihnen ein paar Tipps dazu, ganz abgesehen davon, dass Sie mittlerweile auch auf unserer Homepage nachlesen können, was Fakten sind und wo sie belogen werden, möchte ich bloß die wesentlichen Zahlen nennen. Man weiß heute aus den öffentlichen Statistiken, aus allen veröffentlichten Statistiken ist jetzt zu entnehmen, dass an dieser Krankheit, die es wohl gibt, Covid-19, lediglich 0,03% der gesamten Bevölkerung erkrankt sind. Diese 0,03% sind 100% der an Covid Erkrankten. Und von denen sind nur 0,05% tatsächlich an oder mit Corona verstorben. Und von denen waren 90% zwischen 70 und 110 Jahren alt. Weniger als 400 Tote waren jünger als 50. Das kann man keine epidemische Lage von nationaler Bedeutung nennen und man kann es keine Katastrophe nennen. Das Gegenteil ist der Fall. Und dabei beziehe ich mich auf die geschiedene Frau des Karl Lauterbach, des dümmsten Mediziners des Landes. Die geschiedene Frau des Karl Lauterbach wurde in einem Fernsehinterview in Österreich gefragt, für wie gefährlich sie diese Pandemie hält, die von SARS-CoV-2 ausgegangen sei. Daraufhin hat sie geantwortet, das ist ein Virus, wie er seit Millionen von Jahren immer wieder vorkommt. Und in relativ kurzer Zeit hat die Menschheitsfamilie ihre eigene Immunantwort darauf gefunden. Deshalb versterben nur sehr wenige daran und die meisten merken nicht einmal, dass sie sich mal damit infiziert haben, so wie das seit Jahrmillionen der Fall ist. Und sie hat zu ihrem Karl Lauterbach gesagt, der hat keine Epidemiologie studiert, das hat nur sie studiert. Dann hat sie noch einen draufgesetzt und hat gesagt, der ist ja Politiker, der hat keine Zeit zum Lesen. Der plappert nur nach, was ihm irgendjemand sagt, damit er in seinen Talkshows ein bisschen was zu sagen hat. Aber Wissen hat er keines.
Und diese Epidemiologin bezieht sich dann auch auf Professor Dr. Bhakti, auf die Professorin Dr. Reis, auf den Professor Ioannidis und sagt, es ist völlig unverständlich, warum man hier diese Maßnahmen trifft. Diese Maßnahmen schaden der Gesundheit der Menschen mehr, als es diese Krankheit jemals gekonnt hätte. Und jetzt sage ich, was ich von Heilpraktikern und anderen Gesundheitskundigen weiß. Unser Immunsystem wird dadurch gestärkt, dass wir uns in Gesellschaft treffen, feiern, tanzen, keine Masken tragen. Und weil die persönliche Gesellschaft möglichst vieler Menschen eine natürliche Impfung darstellt, die uns schon über Jahrmillionen überleben und immer mehr hat werden lassen, fordere ich alle auf, das Osterfest zu feiern, wie wir es gewohnt sind. Wir werden uns im Kirchenbesuch, beim Osterfrühstück, beim Feiern am Abend, beim Tanzen, beim Unterwegssein und beim Feiern natürlich gegenseitig impfen, ohne uns umzubringen. Und dazu noch was Wichtiges an alle hier eingesetzten Polizeibeamten. Es gibt wahrscheinlich kein größeres Verbrechen an den Menschen, als ihnen weiszumachen, dass sie alleine, weil sie existieren, auch wenn sie gesund sind, eine tödliche Gefahr für jeden anderen Menschen sind. Das ist menschenunwürdig und ein Verbrechen an den Menschen. Und allein deshalb dürften Polizeibeamte, die des Mitdenkens mächtig sind, keine dieser Maßnahmen verlangen oder gar durchsetzen. Sie sollten sich zurückziehen, sollten die Bevölkerung in Ruhe ihre Grundrechte leben lassen und sie ihnen garantieren, sie lediglich vor den durchgeknallten Politikern und vor den Denunzianten schützen. Und nur zur Erinnerung, Polizeibeamte haben ja oft weniger Literatur nach Bertolt Brecht. Der schlimmste Mensch im ganzen Land ist und bleibt der Denunziant. Und der schlimmste Staat ist ein Staat, der sich Denunzianten hält. Und weil wir gerade darüber gesprochen haben, wie ungefährlich dieses Covid-19 tatsächlich ist, gibt es auch ein Beispiel, wie diese Zahlen verfälscht werden, um die Bevölkerung in Angst und Schrecken zu versetzen, was wiederum eines der größten Verbrechen ist, das ein Politiker oder Beamte ihrem Volk antun können. In Österreich sterben jährlich etwa 8.500 Menschen
an einem plötzlichen Herzstillstand. Insgesamt versterben in Österreich jährlich ca. 70.000 Menschen. Wenn jetzt die Zahl herausgegeben wird, dass Herzstillstand ganz besonders gefährlich wäre, dann würden Sie sagen, es sind so und so viele Menschen mit und an Herzstillstand verstorben. Wie viele sind das dann? 70.000, weil eben das Herz stehen bleibt, wenn man stirbt. Und genau so haben sie diese Zahlen generiert. Nicht anders. Und mit Vorsatz falsch. Und ich muss leider dem Dr. Hingel widersprechen, wenn er meint, dass es noch Politiker in der Macht gäbe, die es gut mit uns meinen. Es lässt sich nämlich nachvollziehen, dass es denen zurzeit überhaupt nicht um unsere Gesundheit geht. Dr. Daniel Langhans, mit dem ich gestern auf einer Veranstaltung war, hat dort vorgetragen, dass es in der Sunday Times einen Artikel gibt von 2009, wonach sich die größten Milliardäre 14 Tage vorher zusammengesetzt haben und dabei festgestellt haben, sie müssen dafür sorgen, dass die Population der Menschen deutlich weniger wird. Das ist diesem Artikel zu entnehmen. Da wird genau darüber berichtet, was die für ein Ziel haben. Und die haben seitdem das Ziel, die Menschheitsfamilie auf 500 Millionen bis 2 Milliarden zu verringern. Das ist der größte Genozid der Menschheitsgeschichte. Und unsere Politiker machen mit. Ein Professor hat dabei festgestellt, dass der Lockdown in Deutschland im vergangenen Jahr ca. 250 Millionen Menschen zusätzlich das Leben gekostet hat, weil sie verhungern mussten. Dass bei uns jeder Tag Lockdown 300.000 Menschen zusätzlich das Leben kostet, weil sie verhungern müssen. Davon täglich 120.000 bis 150.000 Kinder. Und diesen Genozid lassen wir nicht weiter zu und hören auf. Wir schmeißen an Ostern die Masken weg, machen Geschäfte und Gaststätten auf und nehmen unsere Demokratie in eigene Hände. Es geht nämlich auch so, dass die Bevölkerung zeigt, dass sie diesen Unsinn nicht mehr mitmacht. Dann gelten die Verordnungen auch nicht mehr nach rechtswissenschaftlichen Grundsätzen. Und ich fordere nach wie vor alle Beamten der Sicherheitsbehörden und der Polizei auf, die Bevölkerung in Ruhe vernünftig weiter nach Liberté Bavaria leben zu lassen. Und weil wir das friedlich machen werden, möchte ich auch hier rufen: Frieden! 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 Freiheit! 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 Dankeschön!